In Gedenken an einen guten Freund Am 7.09.2016 bist du von uns gegangen. Du warst mir bis zum letzten Tag ein guter Freund, ein treuer Wegbegleiter. Wir haben zusammen gelacht und geweint, gewonnen und leider oft genug auch verloren. Aber keine Niederlage war so schmerzhaft wie das Gefühl, dich für immer verloren zu haben. Natürlich gehört es dazu, dass wir uns von geliebten Dingen trennen müssen. Aber du warst noch so jung, stecktest stets voller Energie und hast immer dein Bestes gegeben. Kein Anzeichen von Schwäche, kein Hilfeschrei, keine Fehlermeldung. Es kam so plötzlich, so unerwartet. Ich hatte keine Chance, mich darauf vorzubereiten oder mich während deiner Lebzeit vernünftig bei dir zu bedanken und mich von dir zu verabschieden. Es war eine wundervolle Zeit mit dir, ja fast die beste meines Lebens. Ich werde dich nie vergessen und immer an dich denken, auch wenn du mich im Stich gelassen hast. Du Hurensohn Ich will bis zum nächsten Mal. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020